Für den Hamburger Süden kämpft Mettin Hackverdi für dich. Für den Ausbau von U&S-Bahn. Für Arbeitsplätze und Industrie, die das Klima schützen. Für den Hochwasserschutz und Sicherheit, denn... Wir lieben die Elbe, aber wir müssen uns vor dem Wasser auch schützen. Sein Wahlkreis ist Natur und Stadt zugleich. Und dein Zuhause zwischen Harburg und Süderelbe hast du mit ihm eine starke Stimme in Berlin. Aus Respekt für dich, mit Kompetenz für Hamburg. Hamburgs stärkste Stimmen für Berlin. Alle Stimmen für die SPD.